Der Klimawandel. In der Wirtschaft ist er schon längst da. Wir müssen schnell handeln, wir müssen ganz schnell handeln. Extremwetter verursachen in Deutschland schon heute Milliardenschäden, Tendenz steigend. Der Klimawandel ist Realität. Wir können ihn nur noch bremsen. Ich denke schon, dass die Natur in der Lage ist, sich anzupassen. Die Frage ist, inwieweit es für uns ein Problem darstellt. Max will wissen, was wird uns der Klimawandel in Hessen kosten und wer wird es am Ende tragen. Wir sind am Frankfurter Osthafen. Schäden, die der Klimawandel anrichtet, liegen nicht in ferner Zukunft, sondern es gibt sie schon heute. Von hier aus werden jährlich um die 50.000 Container Richtung Antwerpen und Rotterdam verschifft. Den Klimawandel spürt man hier schon seit mehreren Jahren, erklärt Christian Eichmeier. Immer dann, wenn es zu trocken ist. Das Problem ist recht simpel. Es fehlt Wasser im Rhein. Normaler Pegel für uns bedeutet, wenn wir den Kauberpegel als Messwert nehmen, 2,50 Meter für die Mittelrheinschifffahrt. In dem Moment, wo die Pegelstände fallen, kannst du die Schiffe weniger auslasten. Und wenn man die großen Behältnisse sieht und hat weniger Auslastung, dann hast du im Grunde mehr Kosten, um dann die verlorene Tonnage auf andere Schiffe zu verteilen. Weniger Wasser also gleich weniger Container auf den Schiffen. Hier war das Jahr 2022 besonders auffällig. Laut dem Statistischen Bundesamt beeinträchtigte das Niedrigwasser im Rhein den Güterverkehr so stark, dass er im August um mehr als ein Viertel im Vergleich zum Vorjahr zurückging. Normalerweise hast du die Schiffe auf Long-Term-Charter. Das heißt, du hast sie für ein Jahr oder 2 oder gar 5 Jahre eingechartert. Aber die Regel sind 1 Jahr. Und dann eben in so einer Situation, so einer Kleinwassersituation, Schiffsraum zu finden, ist schwierig und bedeutet auch dann automatisch erhebliche Mehrkosten, weil, wie gesagt, der Schiffsraum dann logischerweise teurer wird, Angebot, Nachfrage. Die Rechnung ist leicht. Transportkosten werden teurer und das zahlen am Ende dann die Verbraucher. Sinken die Wasserstände, hat das mehr Einfluss auf die deutsche Wirtschaft, als man denken mag. Ökonomen der Deutschen Bank sagen, dass die Trockenheit 2018 mit 0,2% Wirtschaftsleistung zu Buche geschlagen hat. Die geschätzten Kosten für die Wirtschaft ca. 7 Milliarden Euro. Die Geschwindigkeit macht tatsächlich Sorgen, ne? Also ich möchte jetzt nicht sagen Angst, das hört sich dann immer gleich so übertrieben an. Aber wir müssen zusehen, dass wir eben die alternativen Antriebsenergien entwickeln, fördern, müssen das Interesse muss oben bleiben, damit es nicht einfach Business as usual wird. Wirtschaftliche Folgen gibt es nicht nur in der Schifffahrt. Die offensichtlichsten Schäden, die der Klimawandel verursacht, dürften die Folgen von Extremwetterereignissen sein: Fluten, Hagel, Hitze. Eine Studie hat im Auftrag des Bundesministeriums für Wirtschaft und Klimaschutz berechnet, welche Kosten vom Jahr 2000 bis zum Jahr 2021 dadurch entstanden sind, beispielsweise an Gebäuden und Infrastruktur. Den größten Schaden richteten Sturzfluten, Überschwemmungen und Starkregen mit 71,2 Milliarden Euro an. Sturm, Hagel und Schnee 31,9 Milliarden Euro. Schäden durch Hitze 41,6 Milliarden Euro. Was tut die Politik? Mit dem Klimaplan will die schwarz-grüne Landesregierung den Klimawandel bremsen. Was ist aber mit den Schäden jetzt? Wir fragen beim hessischen Wirtschaftsminister Tarek Al-Wazir nach. Dass der Staat da alles tragen kann, auf die Dauer auch nicht leistbar. Und machen wir es mal sehr konkret, die katastrophale Flut im Ahrtal hat Milliarden an Kosten verursacht. Das haben Bund und Länder gemeinsam getragen und stottern das jetzt über 30 Jahre ab. Die Forderung: jetzt präventiv handeln. Wenn Unternehmen ihren Beitrag zum Klima leisten wollen, sollen sie dabei stärker vom Land unterstützt werden. Der Vorschlag im Wahlkampf: in der nächsten Legislaturperiode einen Klimatransformationsfonds mit 6 Milliarden Euro aufbauen. Weil gerade die kleinen und mittleren Unternehmen, die müssen dabei auch Hilfe bekommen. Wenn wir es allerdings gut machen, dann ist das auch eine Chance, weil diese zukunftsfähigen Produkte, die da entstehen, die sind in der ganzen Welt gefragt. Und ganz, ganz wichtig, müssen wir immer im Hinterkopf haben, Klimaschutz kann teuer sein, aber kein Klimaschutz ist noch viel teurer. Wie sieht die Zukunft also aus? Wie hoch die Kosten bis 2050 ausfallen könnten, hat das Bundesministerium für Wirtschaft und Klimaschutz ebenfalls ausrechnen lassen. Wenn wir uns an den Klimawandel nicht anpassen, könnte der Schaden bei einem schwachen Klimawandel 280 Milliarden Euro betragen, bei einem starken 910 Milliarden Euro. Das Szenario: passt sich das Land nicht an den Klimawandel an, ist Wachstum laut den Autoren der Studie kaum noch möglich.
In der Landwirtschaft wird das in Hessen schon versucht. Wir sind bei Christina Klein-Neidam vom Institut für Pflanzenökologie in Gießen. Mit diesen runden Versuchsanlagen werden klimatische Bedingungen der Zukunft getestet. Zum Beispiel, wenn mehr CO2 in der Luft ist oder die Temperatur 2 Grad wärmer ist. Das Versuchsobjekt: Leguminosen, also Hülsenfrüchtler. Dazu zählen Soja, Lupinen oder verschiedene Kleearten. Wir haben gesehen, dass es diesen CO2-Düngungseffekt gibt. Das heißt, wir haben mehr CO2 in der Atmosphäre. Dadurch können die Pflanzen auch etwas mehr CO2 aufnehmen. Das ist ja deren Kohlenstoffquelle. Und dadurch kann auch vermehrtes Wachstum stattfinden. Auf den ersten Blick könnte man das positiv sehen, sagt die Forscherin. Aber das findet auch nur unter den normalen Bedingungen statt. Der zweite Blick sieht also anders aus. Sobald dann die Temperatur steigt oder die Extremwetterereignisse einsetzen, ist dieser CO2-Düngungseffekt auch dann schon nicht mehr zu sehen. Und wir kriegen veränderte Futterqualitäten, was dann auch für das Milchvieh jetzt, wenn wir hier an eine Grünlandwirtschaft denken, schon auf jeden Fall von Bedeutung ist und nicht unerheblich ist, auch als wirtschaftlicher Faktor. Für Christina Klein-Neidam ist klar, das Ökosystem wird sich verändern. Die Natur könne sich anpassen. Die Frage sei allerdings, ob wir Menschen